Meine Damen und Herren, Lufthansa heißt Sie herzlich willkommen in Houston. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis die Anschnallzeichen ausgeschaltet wurden. Unsere 3 Piloten, Herr Bäder, Herr Meier und Herr Lang, haben Sie sicher und pünktlich hier nach Houston geflogen. Wir haben Sie gerne betreut auf dieser Reise. Wir möchten Ihnen danken, dass Sie heute die Lufthansa bzw. die Star Allianz für Ihre Reise gewählt haben und wir hoffen, dass Sie den Flug in guter Erinnerung behalten werden. Wir wünschen Ihnen nun noch einen schönen Tag hier in Houston oder eine angenehme und vor allem sichere Weiterreise. Und wenn Sie von Ihrer Reise zurückkehren, kommen Sie gut nach Hause. Vielen Dank und auf Wiedersehen auf Ihrem nächsten Lufthansa-Flug. Wir möchten Sie dann noch bitten, die Staufächer später über Ihren Sitzen vorsichtig zu öffnen, damit keine Gegenstände herausfallen können. Bevor Sie das Flugzeug verlassen, überprüfen Sie, dass Sie weder in Ihren Sitztaschen noch in den Staufächern persönliche Gegenstände oder Wertsachen vergessen haben. Und wir möchten Sie noch darauf aufmerksam machen, dass Sie Mobiltelefone im US-amerikanischen Zoll- und Einreisebereich nicht benutzen dürfen. Vielen Dank. Lufthansa welcomes you to Houston, ladies and gentlemen. Please remember to keep your seatbelt fastened until Captain Bader has turned off the seatbelt signs. Our 3 pilots, Mr. Bader, Mr. Meyer and Mr. Lang, flew you safely and on time here to Houston. We, the entire crew, would like to say goodbye to you now. It was our pleasure to have looked after you and we thank you for having chosen Lufthansa and Star Alliance. We wish you a pleasant time here in Houston and above all a safe onward journey. Thank you and auf Wiedersehen. Before leaving the aircraft, please double check all your seat pockets as well as the overhead bin carefully to make sure that you do not forget any personal items or valuables. And ladies and gentlemen, we wish to remind you that you may not use cell phones in the US immigration and customs areas. Thank you. Alle Gäste, die hier in Houston um Rollstuhlunterstützung gebeten haben, möchten wir bitten, sich am Ausgang dann noch einmal zu melden. Vielen Dank. Ladies and gentlemen, those of you who asked for wheelchair assistance here in Houston, please identify yourself at the exit. Thank you.